Karin Erni und ich möchte euch heute sagen, was wir morgen machen in unserem Schweizerdeutschkurs. Aber zuerst wollte ich euch noch fragen, ob ihr ein schönes Wochenende habt. Es ist schon Sonntagabend und wir starten morgen in die neue Woche. Ich hoffe, ihr seid gut ausgeruht und ihr habt wieder Kraft und Energie für die neue Woche und ich hoffe, dass ihr gesund sind. Und wenn ihr vielleicht nicht so gesund sind und ein bisschen verkältet sind oder jemand von eurer Familie, dann kann es sein, dass ihr in die Apotheke gehen. Und genau das ist das Thema von unserem Kurs. Am Montag am Abend am 8. haben wir immer einen Kurs mit Geschichten, mit Dialog. Und in diesem Kurs haben wir verschiedene Dialoge in der Apotheke. Und dazu möchte ich euch gerne einladen. Ihr könnt euch einschreiben auf swissgermanonline.com und ihr könnt dort gratis einen Monat lang unseren Kurs testen. Wie geht es euch? Sind ihr gesund? Was macht ihr, dass ihr gesund sind und gesund bleibt? Und was macht ihr, wenn ihr nicht ganz 100% gesund sind, um wieder zu Energie zu kommen und gesund zu werden? Das ist die Frage, die wir nachher nach unserem Live am 8., also am 8.30, dann zusammen online können besprechen. Und vielleicht lernen wir vom einen oder vom anderen irgendeinen guten Trick oder einen guten Tipp, den wir anwenden können, wenn es uns nicht so gut geht. Ja, hast du Kopfweh? Hast du Halsweh? Hast du eine verstopfte Nase, den Schnupfen? Verschiedene Sachen und es gibt verschiedene Mittel dagegen. Und das können wir auch miteinander teilen. Unsere Tipps, was man machen kann. Ich habe zum Beispiel gerne Knoblauch. Wenn ich krank werde, dann esse ich viel Knoblauch. Und du? Ich habe da gerade so einen Knoblauch. Oh. Wenn ich krank werde, esse ich Brot mit Butter und Knoblauch. Oder Brot mit Anke, wie mein Vater sagt, und ein bisschen Knoblauch drauf. Oder wenn ich Halsweh habe, mache ich einen Zwiebelwickel. Ich tue Zwiebeln schneiden und dann an Hals. Und dann sagst du, das stinkt. Das sind gute Düfte, die einem helfen, gut zu schnaufen in der Nacht. Ja, und nachher kannst du ja wieder das waschen, dich waschen oder Kleider waschen. Gut. Also, wenn du Lust hast, dann schreib dich ein für morgen am Abend am 8. für einen VIP Schweizerdeutsch-Kurs auf swissgermanonline.com. Und wenn du Hochdeutsch möchtest lernen, gleichzeitig oder auch nur Hochdeutsch, dann kannst du dich einschreiben am Dienstag für den gleichen Kurs auf Hochdeutsch am Dienstag am 8. auch auf der Homepage german.dog. german.dog. Also, es hat mich gefreut, dass ihr da gewesen. Ich wünsche euch ganz eine gute Nacht, schlafen gut und träumen süß. Tschüss zusammen und einen guten Start in die neue Woche.